Hey! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem speziellen Spezialvideo mit einer grossen, grossartigen Neuigkeit. Und zwar geht es um einen Server! Oh, und zwar von Minecraft. Ein offener, kreativer Server, der für jeden zugänglich ist, ob er jetzt Freaky Co-Players Zuschauer ist oder nicht, das spielt keine Rolle. Es ist jeder eingeladen, der ein bisschen bauen mit anderen zusammen. Man kann bauen, was man will, wo man will, wie man will. Warum das man will. Und überhaupt, genau. Es gibt keine Regeln. Es ist eigentlich fast alles frei zugänglich für jeden zum Bauen. Die einzige Regel, die es gibt, ist, zerstöre nichts, was andere gebaut haben. Und ja. Der Server ist 24 Stunden online. Genau. Ja. Und wo schaust du hin? Ist dort hinten ein UFO? Das UFO, ja. Wow! Ui, ui, ui. Die Server-IP sehen wir in der Mitte zwischen uns. Genau. Und wir haben Grafikfehler, das ist hure geil. Jetzt ist er wieder weg, das ist hure geil. Ja, und zwar, wenn irgendjemand noch ein bisschen Wünsche oder sonst irgendwelche Anregungen hat oder Fragen oder was auch immer, kann er ein E-Mail schreiben. Wir haben wieder Grafikfehler und er ist weg. Beantworten. Und ja, was wir noch haben wollen sagen, ist, dass wir je nachdem, wie viel das gebaut wird, auch Let's Show Videos machen. Das heisst, ihr werdet eure eigenen Gebäude und auf was unserem auch immer Kanal sehen. Genau, bei uns sehen. Und auch kommentieren. Ja. Und der Server wird am Freitag ab dem 8. Uhr freigeschaltet. Genau, am 16. 15. 15. Am Freitag, am 15.06. am 8. Uhr wird er freigeschaltet. Und wir sind dann auch online und werden auch ein bisschen mitbauen und so und ja. Genau, wir werden uns dort sehen. Ich hoffe, es kommen ein paar Leute. Wäre urgeil. Könnt kreativ sein, wie ihr wollt. Könnt Leute mit einladen, die ihr könnt, die auch Minecraft spielen. Kein Problem, könnt alle mit reinkommen. Ja. Genau. Also, Grafikfehler. Ja, der macht nichts, der tut nicht weh. Nochmal, Oder? der stört. Ah, jetzt ist er wieder weg. Gut. Jedes Mal, wenn ich geschlagen habe, piep, piep, piep. Nein, ist gut. Also, in dem Fall fliege ich wieder davon und sage bis am Freitag. Ciao zusammen. Ciao!